die Welt der Neuerscheinungen. Und ich bin dafür da, diese zu testen. Viel Spaß mit dem Video und lasst doch gerne ein Abo da. Einen wunderschönen, meine seelenlosen Fleischstückchen. Die Würfel haben wieder entschieden auf alle Neuerscheinungen bei Steam. Würfel 1 bis 30 hat gesagt, ich muss jetzt Gnomes and Knights spielen. Ja, ich finde das erstmal interessant vom Art Design. Ja, das war's. New Game, Path of Greed. Ja. Totenkopf immer gut. Ich habe die Musik ausgeschaltet. Чаша сверкающего заклятия наконец-то найдена. Ты можешь передохнуть, о добрый рыцарь. Чу, что это? Низкорослая тень пробирается меж трав. Привет, братан. Гном, гнусный вор, ты поплатишься. Level 1, Dark Forest. Ich mach mal ganz kurz den Sound noch was leiser. So. Okay, irgendwie ist das cool. Da, wo meine Kamera ist, ist eine Karte total unwichtig, weil erkennt man eh nichts. Wer jetzt doof gedacht hat, nee, ihr seid versaut, seid ihr, seid Schweine, seid ihr. Richtige Schweine. Junge, Maussensitivität ungefähr so stabil wie... okay, ich hab gekotzt fast. So, wir müssen irgendwie zu irgendeinem Gnom, denke ich mal von aus. Junge, okay. Also, oh mein Gott. Ich habe schon wieder das Gefühl, Bitcoins werden gefarmt auf meinem Rechner gerade. Aber nun gut. Der Gnom hat meinen Goldschatz gestohlen. Lass ihn uns finden und erschlagen. What the fuck? Huh? At night I didn't notice you. I study plants and I collect them. Good luck, Knight. Danke. Vielen Dank. Irgendwas habe ich aufgenommen. Wo bist du, scheiß Gnom? Da werde ich wütend. Sehr wütend. Oh. Das war doch mal eine Kuh, ein Pferd. Gnom! Zeigen Sie sich. Ich bin bereit, sie zu erschlagen. Okay, cool. Ich weiß auch nicht, warum mir jetzt eine Heiratsmelodie kommt. Ach, Bruder. Was ist das denn schon wieder hier? Hier ist ja ungefähr so viel Action wie im Kreis-RP. Fuck. Ich frage mich wirklich, ob der Entwickler das selber spielen würde. Also wirklich, wirklich. Puh, der Maul. Was war das? Hä? Ich kann dich nicht... Was auch immer du bist, ich kann dich nicht schlagen. Ich bin schon wieder hier. Okay, gerade hat irgendwas komische Geräusche gemacht.
Was ist meine Mission? Als ob die Gnome die alle getötet haben, so entspannt. So ganz easy, wisst ihr? Kann ich mir nicht vorstellen, ehrlich nicht. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Ich hätte gern den Gnom, das wäre mir zu viel. So, hier ist eine... Ich habe immer gedacht, die sind dann so Gesteinen, die sind in Höhlen, die verziehen sich, wisst ihr? Wie ein verzogenes Kind. Wir machen einfach die ganzen Pilze kaputt. Weil es ist ja nichts zum Trinken. So. Was? Was ist jetzt schon wieder passiert? Ich bin innerlich am Brennen. Ach, guck mal, oben links wackelt jetzt mein Medaillon. Vielleicht heißt das, dass der in der Nähe ist. Halt dein Maul. Ich bin schon wieder hier. Halt dein Maul einfach. Okay, es wackelt. Okay, jetzt weniger. In die Richtung mehr. Aha. Oh, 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 oh. Ist das ein Suchspiel, wo ich den Gnom finden muss? Ehrlich jetzt? Hier wird weniger. Hier rastet es so aus. Ich sehe schon wieder in den Kommentaren, du hast den verpasst. Ich hab den dreimal gesehen. Ich kann nicht mehr rennen. Richtig bezahlt werden, um das zu spielen. So ordentlich, aber ich meine so richtig. So richtig, richtig. Das ist ja geisteskrank. Bitte denkt einfach an einen Kommentar und ein Like, wenn ihr wollt. Bitte, bitte. Weil das ist eine Katastrophe. Ich bin nicht schnell genug. Ist das scheiße? Ich kann nicht mehr rennen. Erst wenn die Leiste wieder voll ist. Das ist ja so zum Kotzen. Ja, er hat wieder nichts damit zu tun. Das sagen sie alle immer. Please leave me. Kann nichts mehr machen. Kann nichts mehr tun. Kein Escape, kein gar nichts. Einzige, was noch wackelt, ist das Ding. Puh, danke. Denn er kann nicht aufhören. Alter, bin ich gerade happy darüber. Wenn es euch gefallen hat, denkt dran,
einfach irgendwas schreiben oder auch was zum Spiel, wie es euch gefallen hat, ob ihr es kaufen würdet oder sonstiges. Ich gehe jetzt einfach weg. Ich kann nicht mehr. Bye bye, euer Herr Seelos. Und folgt mir gerne auf Twitch.